Guten Morgen, liebe Scooter-Freunde, herzlich willkommen zum heutigen Video. Es geht weiter mit dem Umbauprojekt von der 69 Black. Wir sind wieder beim Café Racer 69 in Berlin. Micha ist wieder mit dabei, hallo. Grüß dich, hallo. Schön, dass du auch wieder hier bist. Und ja, heute machen wir noch zwei Sachen. Das hatten wir letztes Mal schon angekündigt, denn der Variodeckel, da fehlten noch ein paar Teile. Ja, genau. Wir brauchen ein paar Kleinschrauben, wenn man das umrüsten möchte von dem aktuellen HPE-Modell auf das Vorgängermodell. Wenn man den Metalldeckel schön findet oder so, dann muss man halt nicht nur den Deckel, sondern auch so ein paar Luftleitbleche und ein paar Kleinigkeiten. Die hatten wir letztes Mal, waren die noch nicht angekommen und jetzt sind die mittlerweile natürlich da und dann zeigen wir euch, was für Schräubchen ihr auch braucht, wenn ihr keinen alten Variodeckel mehr zur Verfügung habt. Super, das machen wir heute, damit ihr mal seht, wie denn der Variodeckel fertig aussieht. Ganz witzig ist, wird dann wahrscheinlich wieder die Ansage kommen, das hatten wir bei der letzten schwarzen auch, wo das gemacht war, das ist ja gar keine HPE. Doch, es ist eine HPE, ja. Aber man kann es halt umrüsten und es sieht wirklich cool aus. Wir haben ja auch schon hingewiesen auf die Veränderungen, die dafür vorgenommen werden müssen im Variotrieb. Ist es ja gar nicht viel, das ist ja nur die Andruckscheibe vorne, die Lüfterscheibe, genau. Die schmaler, die kleinere, die ältere oder die BGM-Vario, die wir hier verbaut haben in dem Fall, weil da eine dabei ist, gleich eine Lüfterscheibe, die ist halt sehr schmal, deswegen funktioniert das alles wunderbar sogar. Super. Dann machen wir heute mal fertig und ja, wir sehen uns dann gleich, wenn es losgeht, mit dem Anbau des Variodeckels. Ganz genau. Los geht's. Ciao. Nee, nicht ciao. Hallo. So, okay, jetzt fangen wir mal an. Hier haben wir ja unseren schwarz gepulverten Variodeckel. Kann man auch lackieren, die Dinger. Hält genauso, tatsächlich. In dem Fall haben wir den pulvern lassen und haben dann hier den schwarzen Variodeckel. Kann man aber auch kaufen. Kann man so fertig kaufen. Den gibt es bei Scooter Center, kriegt man fertig. Richtig, All Black. Richtig. Und das ist sogar einer von denen. Hast dich wieder mit falschen Lorbeeren geschmückt. Unfassbar, ey. Nein. Wichtig natürlich darauf zu achten, auf das Lager hier, ne, das Stützlager für die Hauptgetriebewelle. Ne, hier drinne, dass das sauber läuft, dass es, wenn ihr das so kauft, dann ist das schon drinne, das Lager, ne, das ist schon drinne. Hier, ansonsten, wenn man das ersetzt, das wird ausgeschlagen mit dem Ausschlagdorn und hier wieder eingeschlagen. Man kann sich das ein bisschen leichter machen, indem man das Lager vielleicht in Gefrierfach legt, ja, und hier mit dem Heißluftföhn den Variodeckel ein bisschen erwärmt, bevor man das wieder einschlägt und dann nimmt man das neue, schlägt es wieder ein, auch mit dem Einschlagdorn. Dann ist hier darauf zu achten bei dem Lager, das ist ein bisschen wichtig, dass es tief genug drin ist. Das kann man nämlich daran erkennen, hier ist ein Sprengring drin, den erkennt man ja hier, den Sprengring hier, ne, und der hat hier eine Nut und dann sitzt das Lager richtig. Aber man kann das spüren. Wie gesagt, hier ist es neu, ist klar, es läuft ganz sauber, aber wenn es so knirscht oder so, das spürt man ja beim Drehen. Ja. Ne? Das kann auch echt Geräusche verursachen und das ist ein Verschleißteil, das kann man, weiß ich nicht, passiert halt, dass man das auch mal ersetzen muss, nicht dramatisch. Gut, wir brauchten ein paar Kleinteile für diesen neuen Variodeckel, weil wir das ja umrüsten in der HPE, das heißt, wir hatten da den alten dran, den neuen nicht. Dazu brauchten wir ein paar weitere Teile. Das ist einmal, haben wir hier so ein Luftleitblech, das haben wir ja im Original Variodeckel drin, das fehlt hier natürlich. Diese kleinen Teile kosten jetzt auch nicht die Welt, wenn man das umrüsten will. Ja, die sind echt nicht teuer. Ich kann euch das jetzt aus dem Kopf gerade nicht sagen, aber wir reden hier summa summarum über 30, 40 Euro, irgend sowas. Okay, dieses Luftleitblech kommt dann hier rüber. Ja, hier rüber. Vorher müssen wir allerdings den kleinen CVT-Filterkasten hier. Der kommt vorher von unten rein. Ich mache das einfach mal alles so ein bisschen auf und dann gucken wir uns das einmal an und dann schauen wir es zusammen, weil es ist tatsächlich keine große Aktion. So, der besteht auch aus zwei Teilen, nämlich diesen Deckel, den man ja von außen kennt. Ne? Diesen Deckel, den man separat abschrauben kann. Darunter ist dieser kleine Luftfilter, also CVT-Filter, ne? Der also hier Frischluft in den Variodeckel zieht durch das Lüfterrad, was ja drinnen auf der Vario läuft. Das Lüfterrad zieht hier Frischluft rein, dass hier auch eine Kühlung drin stattfindet und das Ganze nicht so warm wird, weil es ist ja schon sehr warm da drin tatsächlich. So, den müssen wir zuerst anbringen, bevor wir das hier draufsetzen. Also der kommt von hier, wird hier mit den 3 Schrauben befestigt. Dann kommt das Luftleitblech da drüber. Klack, so. Und dann haben wir hier noch, mache ich auch mal kurz auf, dann haben wir hier auch noch
Die brauchen wir dann nachher auf der anderen Seite. Und zwar diese 3 Haltegummis. Die, Achtung, kommen hier rein. Die werden einfach reingesteckt. Machen wir mal gleich, wenn wir da eh schon bei sind. Was wir haben, haben wir. Ups. So, eigentlich ist der alles sauber. Man braucht keine Handschuhe hier, aber so, schwupp, schwupp. Weil da drin steckt dann nachher der entsprechende Deckel, ja, die entsprechende Kappe. Im Original ist es ja dieser Kunststoff Vespa, diese Kunststoff Vespa-Abdeckung im Original. Hier haben wir auch eine von BGM, auch aus Alu, ja, sehr hübsch. Und die sind ja hier so Stifte, dann später einfach hier rauf, dann sitzt das. Nur bei dem Rizoma-Deckel braucht man die nicht, weil der hat verschraubte so Plastikdübel, die da reinkommen, so Gummidübelchen, die man auch von Verkleidung und sowas kennt. Okay. Haben wir auch hier irgendwo, aber egal, den braucht man nur bei Rizoma. Ansonsten immer die 3 sind noch notwendig für den nur draufgesteckten, weil der Rizoma ist ja verschraubt. So, die haben wir drin. Dann drehen wir unseren Deckel mal um und nehmen mal unseren kleinen CVT-Luftfilter auseinander. So, vielleicht hat man sowas noch, aber es ist ja eher selten, dass man das noch hat, weil warum sollte man sowas haben? Ja, das ist ja eher ungewöhnlich. Es sei denn, vielleicht hat man noch einen alten Schlachtroller stehen, den man behalten hat in der Garage, dann hat man sowas vielleicht, aber ansonsten eben nicht. So, hier haben wir 2 Teilchen, der von außen, der von innen. So, schrumpst die. Ne? Der kommt hier drauf. Klack. Klack, klack. So. Na, und hier haben wir die Verschraubungen, die 3. Das sind, ich hatte sie doch schon hier noch, das sind die 2. Dafür haben wir hier. Wir haben es dann extra mal mit den Artikelnummern, dass es auch die richtigen sind. Aber dafür könnte man tatsächlich auch jede kleine Treibschraube nehmen, mit einem flachen Linsenkopf natürlich. Dass die Köpfe alle sehr flach sind hier, das macht Sinn, weil im Variodeckel ist ja relativ wenig Platz. So, Schrums, Deckelchen, so, klack. Ist ja wie beim Mäxchen hier, ein Dreierpasch. So. Einfach mal kurz angesetzt, klack und klack, so, festschrauben. So. Das ist ja noch eine Plastik-Treibschraube. So. Klack. Trotzdem gucken, dass es halt schön fest sitzt, weil doof wäre ja, wenn es im Fahrbetrieb sich hier was löst. Ne? So, dann können wir jetzt das Luftleitblech da drüber legen. Hier sind die Verschraubungen dafür. Ne? Klack. So, dass die Luft auch hier vernünftig geleitet wird. Man kann das theoretisch weglassen, aber nur theoretisch. So, hier haben wir die Schrauben, die dafür verwendet werden. Wobei das ist schon ein Ersatz. Im Original sind es Torx. Genau, im Original sind es meistens Torx. Hier sind die mit Kreuzschlitz versehen, aber das ist auch nicht wichtig, welches sind. Hauptsache, sie haben einen flachen Linsenkopf. So da rein. Und an der Stelle empfehle ich euch, ne, die kommen dann hier rein. Ich ziehe jetzt mal meine Handschuhe aus, damit es zu filigran wird hier alles. So. Ist ja heute eh im Freizeitlook hier. So wie man zu Hause auch schrauben würde. So, ja. Und hier empfehle ich tatsächlich, bitte kein hochfestes, niemals hochfestes. Ja? Ja, sondern wir haben hier ganz normal mittelfestes Loctite. Ja? Und auch ein Tropfen reicht. Wirklich ein Tropfen, nicht übertreiben. Weil wir wollen später, falls wir das mal raus müssen, nicht die Gewinde schneiden müssen und. Ein Tropfen einfach nur rauf. Das ist gut, weil ich möchte nicht, oder wir wollen nicht, dass sich genau die Schrauben hier nämlich im Betrieb
lösen können. Das gibt dann üble Geräusche. Das gäbe Geräusche. Generell kann man natürlich sagen, dadurch holt ihr euch keinen Motorschaden oder sowas. Ne? Das ist klar. Also auch die Vario innen ist relativ in sich gekapselt und wenn da mal eine Kupplung oder irgendwas drin kaputt geht, ein Riemen, ihr bleibt halt stehen. Aber es gibt keinen Motor. Also in der Regel gibt es da keine Motorschäden von. In der Regel. Kann natürlich ganz blöd laufen, aber das passiert eigentlich nie. So. Klack, klack. So eine Tube Loctite, selbst im Werkstattbetrieb, wo wir wirklich viel damit arbeiten, ja, ein Jahr locker. Oh. Also wirklich wenig. Weil man immer nur ein Tröpfchen nimmt. Immer Ne? wenig, genau. Ganz, ganz wenig. Ganz so. So. Na, ihr seht, hier sind die Schraubköpfe auch in so Vertiefungen. Die dürfen hier auf keinen Fall drüber stehen, sonst schlägt das Lüfterrad dagegen. Deswegen geht da auch nicht jede Schraube. Aber wir haben ja eh ein ganz kleines Lüfterrad. Das Ja, ist, ja, glaube ich, noch ja, bei kleiner dem, als das Originale. Ne? ja, das von der BGM Variomatic, das Lüfterrad ist ja wirklich das flachste, was ich je gesehen habe. Muss ich echt mal sagen. Erstaunlich, dass es genug Kühlung da reinbringt, finde ich voll faszinierend. Haben Ja, sie irgendwie ja, aerodynamisch haben gut sie entwickelt. Haben sie Ne? gut gemacht, ja. Also es ist ja, wir haben ja schon ein paar auch im längeren Bereich. Wir haben ein paar BGM Variomatiken mittlerweile, auch Alternative zu den anderen oder den sonst gerne von uns verbauten J. Costas. Haben wir auch ein paar BGM-Varios dazwischen, auch schon jetzt mittlerweile mit einer mit 6.000, der andere mit 12.000 Kilometern. Also jetzt ist halt dieses Rollenthema und so alles dran, klar. Aber alle gut, funktioniert. Super. Funktioniert. Wenn man eben ein bisschen auf Drehzahl, das ist eben der Unterschied, das hat es ja auch schon mal in einem anderen Video erklärt, wenn man auf Drehzahl steht, da ist ja auch jeder anders befindlich, dann ist die BGM Vario cool. Ja, dann ist die cool. Aber die dreht schon tatsächlich deutlich höher aus. Ist ja auch klar, das Lüfterrad ist viel kleiner, wiegt viel weniger. Ja. Ihr müsst mal eine 300er, macht das bitte nie mit einer 125er. Aber ihr könnt bei einer 300er mal die Vario runternehmen und im nackten, also einfach nur die Kurbelwelle, mal den Motor starten und mal gucken, was da passiert. Wie drehfreudig der Motor eigentlich wird plötzlich. Wie, das ist witzig. Niemals bei einer 125er GTS machen, niemals. Okay. Ja? Weil da kann es euch nämlich passieren, dass die Kette überspringt dann. Oh. Deswegen da nicht machen. 300er kann man das machen. So, schauen wir nochmal. Noch ein bisschen nachziehen. Kontrolle. Nicht rund machen, aber die könnt ihr euch ordentlich festmachen. So. So. Wunderbar. Haben wir das hoch. Jetzt können wir noch von außen den Deckel hier drauf nehmen. Die zwei Schrauben. Siehst du, Icke? Jetzt weißt du, warum ich mit Deckeln arbeite. Auf der Arbeitsfläche hätte ich die jetzt Stunden gesucht. So. Natürlich braucht er dann auch einen Ölpeilstab und die andere Ölwanne. Das haben wir ja auch schon gemacht hier in dem. Ne? Also das geht natürlich nicht mit der HPE-Ölwanne. Die haben wir im letzten Video schon drin gehabt. Genau. Aber das macht es ja auch wirklich schöner, die Ölkontrolle, das Öl nachfüllen. Also das hat ja nur Vorteile eigentlich, was wir hier machen. So, ne? Da ist der Ölmessstab. Also der Originale, klar, gibt noch schönere von BGM und so, aber den haben wir in dem Fall tatsächlich jetzt nicht. So, und das war's schon. Jetzt ist der Variodeckel einsatzbereit. Drinne, dran in der Nut, Luftleitblech, Filter. Los geht's. Rein damit. Rein damit. Dazu müssen wir jetzt natürlich den anheben, weil das ist tatsächlich anders bei dem Vario. Der muss ja hier rüber über den Stülper, ne, über den Öleinfüllstützen von der Ölwanne. Deswegen brauchen wir den Platz wieder hier. Das ist tatsächlich bei der HPE dann schön, dass man das komplett machen kann, ohne den Deckel abzubauen.
da um den Deckel bei der HPE, original, da musst du keinen Luftfilter lösen, keine Seitenleiste, nichts. Hat auch seinen Vorteil. Also alles hat so seine Vor- und Nachteile. So, darauf achten, dass ihr hier den Halter, das ist übrigens was gerne passiert, dass der dahinter landet versehentlich, ne, dann eingequetscht wird, die Vario, der Deckel nicht richtig sitzt. Also der Halter von dem Wasserschlauch hier und das Masseband muss dann später dahin. So, ich schraube mir immer gleich hier einen rein, also wenigstens so Ansatz nur. Warum? Damit mir keine Schraube da reinfällt, weil das wäre sehr ärgerlich. Ist zwar, aber, weißt du, so, ne, die wichtige Scheibe ist wirklich wichtig. So, ich setze jetzt einfach nur mal an, alles. So. Die Vario ist ja schon drin. Und dann nehmen wir uns mal unsere Schrauben. Und hier haben wir ja auch noch mal einen kleinen Unterschied, weil die HPE ja diese Deckel da drauf hat, die ja teilweise gar nicht in diese langen Löcher gehen, sondern zwei Schrauben, die nur in den Deckel gehen direkt. Die sind natürlich kürzer, deswegen muss man da mal einen Blick werfen. Und es gibt hier auch eine Länge dabei. Was haben wir denn hier alles so? Da haben wir schon unterschiedliche Längen hier. Die nehme ich mir hier vorrangig natürlich dann gleich dahin, wo die ganzen Halter rankommen. Ne? Gerade der Halter hier für den Wasserschlauch, der ist relativ dick und das macht sich dann ein bisschen schöner. Klack. So. Dann haben wir noch hier unten die Halter. Also ich baue das überall da an, wo die Halter sind. Dann nehme ich die langen jetzt mal. Nehmen wir also hier überall, wo die Halter sind. Klack. Noch ein bisschen den Halter verbogen. So, jetzt. Zapp. Und zapp. So, dann haben wir hier noch den zweiten von der Bremsleitung. Klack. Und ab jetzt wird es ein bisschen egal, was wir tun. So. Klack. Nur da, wo die Halter sind, könnt ihr die langen nehmen. Ne, sonst nicht, dann wird es nämlich zu lang. So, wir setzen den nochmal ganz leicht an, damit da nichts passiert. So. Na, an die kommt ja normal der Plastikdeckel mit drüber, deswegen ist da auch normal eine längere drin. Mit der HPE. So, und wir haben sie alle, bis auf eine. Dann nehmen wir eine von den kurzen, passt. Und ihr seht, da bleiben dann nämlich zwei sogar übrig, weil die ja bei dem anderen hier von den zwei Plastikverkleidungen in der Mitte sind. Ne? Die brauchen wir aber nicht mehr. Haben alle drinne. So, dann gehen wir wieder ein bisschen auf Power, geben dem mal 10 Newtonmeter. Ne, wir haben ja einmal über Kreuz und dann können wir jetzt ringsrum ziehen. So, alle Schrauben dran. Und jetzt ziehen wir gleich fest richtig. Das ist doch hübsch, oder? Super. Da haben wir eine HPE mit dem schönen alten Alu-Druckgussdeckel. Sieht schon besser aus. Ne? Sieht toll aus, ja. Wobei ich mich mittlerweile, ehrlicherweise, am Anfang war das, wie das immer so ist mit neuen Sachen. Am Anfang war ich da kein Fan von dem neuen Deckel und fand den auch... Wobei, wenn er lackiert ist, sieht er doch auch ganz gut aus. Ne? Am Anfang dachte ich, oh, ist das hässlich, weil der ist natürlich auch, denn die HPE war ja von vornherein Euro 5 tauglich, auch die Euro 4. Ist natürlich was mit Geräuschemissionen, also jedes dB, was man einsparen kann. Natürlich macht so ein Kunststoffdeckel mit ein bisschen Schaumstoff dahinter, der ist ja da drin, da holt ja auch ein bisschen Lärm raus. Natürlich ist das Ding ein bisschen lauter, aber für uns eher nicht wahrnehmbar. Ja. Und da fand ich den am Anfang auch extrem hässlich. Mittlerweile habe ich mich echt dran gewöhnt und muss sagen, wenn man den lackiert, kann der auch sexy aussehen. Also ich würde jetzt gar nicht mehr, das ist tatsächlich so eine Sache, was... So, einmal fest, wunderbar. Die Schrauben bekommen ca. 11 bis 13 Newtonmeter. Wir haben ja den kleinen schon auf 10 Newtonmeter eingestellt gehabt. Das ist mir schon zu fest. 10.
mal 11 bis 13. Ja, nehmen wir 11. Da das so viele Schrauben sind, müsst ihr euch da tatsächlich, die reicht fest, also auch handfest, das ist völlig okay. Macht jetzt hier tatsächlich mal zum Zeigen, dass man das auch mit einem Drehmoment machen kann. Natürlich und auch richtig ist, gar keine Frage. Und dann wird jetzt kommen, und warum hast du die nicht mit dem Drehmoment genommen? So, fertig. Die noch. So. Die hier bekommt ungefähr 60 Newtonmeter. Das, wie gesagt, kann ich über meinen Drehmoment, über meinen Schlagschrauber regeln. Der hat ja mehrere Stufen hier drin. Deswegen habe ich da jetzt auch gleich, die hat 60 Newtonmeter. Sonst brauchst du ja auch das Feststellwerkzeug. Ja, brauchst du, aber genau, brauchst du Feststellwerkzeug, klar, damit das Ganze ein bisschen zügiger geht. So ein einstellbarer Schlagschrauber ist was Tolles. Ja. Die Dinger gibt es auch in richtig teuer mit wirklichen Drehmomentanzeigen. So, sind dann aber keine Schlagschrauber mehr. So, jetzt der tolle BGM-Deckel. Ja, echt toll. Alu, ich mag das auch sehr gerne. Dann wird er einfach da drauf gefloppt. Man kann die natürlich auch ein bisschen mit WD-40, dann floppt das ein bisschen besser rein, aber er sitzt. Wunderbar. Na? So, das sieht doch schick aus. Toll. Ja, also zum Thema Black, hübsch. Guck dir das an. Ja. Irre. Da sieht es dann schon schick aus. Und wieder so ein bisschen individuell, weil das hat nun wirklich nicht jeder. Ja, und ja, natürlich kann man den hier, wenn man den jetzt noch glanzschwarz lackiert oder mattschwarz, je nachdem wie der Deckel ist, Seidenmatt in dem Fall. Könnte man noch als Feinarbeit machen. Könnte man machen, ja. Hat man Das noch ein ist bisschen das ein was bisschen zu Hause abgebaut. zu tun. Ah, das ist ja noch ja nicht perfekt, das kann ich besser. Wunderbar, Schrauben raus, machen. Ja. Man wird immer was finden, was man noch verbessern kann. Und ich finde es sogar schön, wenn Leute sich mit ihren Fahrzeugen beschäftigen und da noch Dinge entdecken, die sie, oh, hier könnte man noch und da könnte man noch. Das ist toll. Dann So, weiß ich, dass die Leute ihr Fahrzeug gerne haben. Genau. Machen wir jetzt links die Leiste noch ran? Oder? Jetzt machen wir noch die Leisten gleich wieder ran, weil das ist soweit ja fertig jetzt hier alles. Genau. Ne? Luftfilter So. noch ran. Genau. Klack, die muss wieder ran. Hier muss ich gleich mal nach den Schrauben gucken. So, Schrums. Luftfilter angesetzt. Ne, der hält ja den Kotflügel hier mit. Den Fender noch, ne? In dem Fender, genau. In dem Fender sind auch die Klammern mit den Gewinden, also die Gewindeklammern für die langen Schrauben. Genau. So. Nur ansetzen erstmal. Nur ansetzen erstmal. Und wenn beide angesetzt sind, dann kann er die festziehen. Wie immer, wenn nur mehrere Schrauben an irgendeinem Bauteil sind, immer alle erst ansetzen. Ja, damit man noch ein bisschen schieben kann. Ja, sonst wird es echt schwierig. Immer alle erst ansetzen. So. Macht sich auch schöner vom Arbeitsablauf, wenn ihr die alle absetzt. Ist dann so wie so eine industrielle Verarbeitung eigentlich, ja, schon fast Laufband-Style. Dann ist ja einfacher, immer einen kompletten Arbeitsschritt zu machen. Genau. Geht ja einfach zügiger von der Hand. So, dabei dann am Ende durch das Hoch-Runter, das sind ja die zwei Feststellschrauben, also die zwei Halteschrauben. Ja. Und dann gibt es hier eigentlich noch eine dritte, hier oben. Vorne die, ne? Über den winkelt er ja, ne? Und da wir den ja hoch, kann man da gerne nochmal nachkontrollieren. Das ist bei den älteren Modellen Kreuz. Hier sind auch Torx. Alles gut. So, passt, sitzt. Masseband ganz wichtig dran, ne? Nicht vergessen, ganz wichtig. Alle Kabel kontrolliert, genau. Alle Kabel kontrolliert und jetzt gucke ich mal kurz nach unseren Schrauben. So, Klammerchen, neues Klammerchen drin. Klack. So, sitzt. So, dann die Seitenleiste. Könnte man sich auch ein bisschen WD-40 reinmachen, dann fluppt es ein bisschen besser. So, die Lampe müssen wir nochmal abmachen. Die haben wir letztes Mal nur ran gemacht, damit man nicht sieht. Die ist mir leider im Weg.
kommt natürlich unser ganzes Kabelgedöns hier wieder ein bisschen, aber das reicht. Jetzt können wir den Rahmen leicht anheben und dann kommen wir drunter. Ne? Perfekt. Alles gut. So, die hier noch drin. So, hier hinten die Kragenmutter. Hier war sie doch, hier ist sie. Die wieder da dran. So, 10er Schlüsselweite. Da haben wir sie. Nehmen wir jetzt noch eine Knarre, die hier gerade rumliegt. Okay, fertig. Fertig. So, fertig. Wow. Schön. Auch Was jetzt nochmal mit dem toll wäre, überhaupt auch so für vielleicht mal eine Idee für Scooter Center. Ja. Das ist ja auch seit 2002 so. Man sieht ja doch relativ viel von diesem hässlichen Luftfilterdeckel. Da wäre Da mal tatsächlich was mal Schönes ein machen, ne? interessanter Luftfilterdeckel wie der Wasserpumpendeckel mit so Einfräsung oder irgendwas. das wäre cool. Klar, lass es doch kosten, was es kostet. Also ich meine, Ja. aber es sieht ein Hammer Zumal man aus. viel sieht davon. Ne? Ja, man das sieht wäre das natürlich eben. toll, wenn man da irgendwie Ja, mal was klar optisch taucht der Schöneres mal ein, hätte. aber wenn das Ding steht, ne, dann sieht man ja doch ziemlich viel davon. Und das wäre auch mal eine Maßnahme, da mal so ein toller Deckel, so ein kleiner, so ein hübscher. So, liebe Scooter-Freunde, das war's für heute mit dem Anbau oder dem finalen Anbau des Vario-Deckels, des 2018er Modells. Ich finde es super geworden, sieht toll aus. Das werden wir jetzt bestimmt öfter mal sehen, wie es ja manchmal so ist. Ja. Wenn wir dann Anregungen machen, wird das ja Ja. oftmals aufgenommen. Ja. Aber das sieht wirklich kernig, sportlich aus, auch mit dem BGM-Deckel. Eine ganz tolle Sache. Ich habe das bei meiner Martini HP auch umgebaut. Stimmt, das ist ja auch. Ja. Genau. Also wieder ein Schritt mehr, um das Ganze zu individualisieren. Auch nicht so kostenintensiv, finde ich, aber eine sehr schöne Sache. Gerade jetzt in Verbindung mit der Variomatik, Ja. die das ja anbietet. Dann das Meine Ganze zu Kosten machen. sind eh immer so eine Sache. Natürlich kostet das alles Geld, aber hey, ist unser Hobby. Andere Eben. Menschen geben das aus für eine Super 8 oder für so eine Hi-Fi-Anlage. H0-Eisenbahn im Keller. Genau. Und jetzt sage ich immer ganz ehrlich, was ist more sexy? Motorrad umbauen oder Ja, Eisenbahn bauen? Die, wird schon sexy. Die schwarze wird, glaube ich, wenn sie jetzt bald fertig ist, jetzt sind es ja nur noch 2 Schritte, die kommen, glaube ich, wird die schon sehr cool. Ich habe eine Custom-Eisenbahnanlage, ist jetzt nicht der Womanizer-Spruch. Komm mal mit. Ich Ich habe eine. habe eine Märklin-Eisenbahn. Da freut sich natürlich, die Kinder freuen sich, ja. Nee, mit der macht man vorm Café schon einen schönen Aufriss. Ja, Ne? Da genau. macht man Eindruck. Mit einer Vespa sowieso immer. Von daher ist es eh alles überflüssig, was wir hier machen. Nichts, was die Welt braucht, aber das ist ja das Schönste. Man braucht ein Hobby. Das Ganz ist ehrlich, wichtig. gibt es was Schöneres als Dinge, die nur für die Seele da sind? Kann auch ein Nur bisschen für die was Seele. kosten Dann dann, kostet ne? es halt was, aber die Seele ist glücklich, mein Gott. Genau. Ja, wir kaufen uns ja auch Markenturnschuhe, also was soll's. Das passt schon. Genau. Ja, die Vespa kann auch gekauft werden. Also wenn sie jetzt ja, fertig natürlich, ist, klar. schreibe ich euch unten nochmal den Link zum Café Racer rein, wenn ihr Interesse habt. Könnt ihr die Vespa auch erwerben, wenn sie euch gefällt. Und ja, dann geht's los zum nächsten Teil. Wenn euch das Video gefallen hat, bitte einen Daumen nach oben hinterlassen. Kanal abonnieren nicht vergessen. Unten ist noch eine Glocke, die könnt ihr anklicken. Dann kriegt ihr eine Nachricht, wenn das nächste Video zu dem Projekt online geht. Und Micha, ich danke dir für heute. Wir sehen uns nächste Woche. Gleiche Stelle, gleiche Welle. Ich gehe jetzt ein bisschen fahren, Wetter ist schön. Großartig. Arrivederci. Ciao. Ich Ciao. danke dir auch nochmal an der Stelle und ciao. Tschüss.